Grüß dich, ich bin's wieder, die Brigitte, und heute zeige ich dir, wie man Fleischpflanzel macht. Du kennst das vielleicht nicht als Fleischpflanzel, sondern als Frikadellen oder Buletten. Ich zeige dir jetzt einfach, wie es ich mache. Gleichzeitig kriegst du noch einen kleinen Kurs in oberbayerischer Sprache und den kriegst du ganz kostenlos. Also da würde ich sagen, starten wir, oder? Hier habe ich jetzt schon mal die ganzen Zutaten, die wir für unsere Fleischpflanzel brauchen, vorbereitet. Da haben wir Bio-Hackfleisch, das sind jetzt 400 Gramm. Natürlich vielleicht nur ein Ticken besser, das frisch vom Metzger. Aber ich war jetzt gestern beim Aldi und habe einfach dieses Bio-Hackfleisch gekauft, das denke ich auch nicht so schlecht sein wird. Dann brauchen wir Knödelbrot. Das sind jetzt 250 Gramm, da werden wir aber, denke ich, nur ungefähr die Hälfte brauchen. Dann haben wir hier mein geliebtes Kräutersalz, einen süßen Senf, einen scharfen Senf, einen kleinen Klecks Tomatenmark werden wir wahrscheinlich noch nehmen. 2 Eier habe ich jetzt mal vorbereitet, vielleicht reicht uns auch eins, das sehen wir dann schon. Etwas Milch, die wir dann erhitzen fürs Knädelbrot. Pflanzencreme, du kannst natürlich auch Rapsöl verwenden oder ja, was du halt magst. Bisschen Majoran, etwas Paprika. Ich habe schon öfters gesagt in meinen Videos, ich kaufe das bei so einem afghanischen Laden, da sind die Gewürze lecker und günstig. Dann habe ich hier Meersalz und Pfeffer aus der Mühle, etwas Chiliflocken, etwas Knoblauch getrocknet. Hier habe ich nochmal einen normalen Pfeffer und ein kleines bisschen Thymian werde ich verwenden. Dann braucht man noch eine große Schüssel zum Vermengen. Natürlich ein Brett zum Schneiden, ein Messer, das haben wir sowieso alle daheim. Und jetzt fällt mir auch gerade ein, was da noch nicht steht, nämlich meine geliebte Petersilie. Wir brauchen natürlich eine Pfanne noch, das ist ganz klar, um die Fleischpflanzel zum Braten. Ja, bis auf die Petersilie, die ich jetzt da gerade vergessen habe, denke ich, habe ich an alles gedacht. Dann würde ich sagen, starten wir, oder? Die Milch ist jetzt am Erhitzen. Ich habe jetzt schon mal etwas weniger als die Hälfte von dem Knödelbrot in die große Schüssel reingetan. Und in der Zwischenzeit schon mal die Petersilie, die ich vorher ja nicht hergezeigt habe, geschnitten. So, jetzt tun wir schon mal das Knädelbrot etwas würzen mit meinem Kräutersalz. Und da haue ich jetzt auch schon mal die geschnittelte Petersilie rein. Hände waschen, weil auch diesen Tag mache ich mit den Händen, was aber gar kein Problem ist, weil wir waschen es uns ja die ganze Zeit. Die Milch ist jetzt heiß genug. Kann ich ausschalten, Restwärme verwenden und über das Knädelbrot. Auch hier gilt wieder dasselbe wie bei den Semiknädel. Lieber erst einmal ein bisschen weniger. Nachschütten kann man immer noch. Das verteile ich jetzt und lasse das Ganze ein kleines bisschen abkühlen. So, die Semi und schon wieder so. Ich kann es einfach nicht verhindern, dass ich immer so sage. Entschuldigung. Der Knädelteig ist jetzt ein bisschen
gekühlt, also die Semiknödel, wo wir die heiße Milch drüber geschüttet haben. Dann kommt jetzt das Hackfleisch rein. Also da ist ja immer dieses Papier drauf. So, und wieder mal so. Jetzt wird das Ganze noch gewürzt. Ich würze auf das Hackfleisch direkt drauf mit meinem Kräutersalz. Das ist nicht so intensiv wie ein normales Salz, also von daher darf man schon ein wenig was reinhauen. Etwas Thymian, da bin ich vorsichtig, weil das hat doch einen sehr dominanten Geschmack. Pfeffer und normalen Paprika. Ich mache das alles so nach Gefühl, frei Schnauze. Ich kann jetzt da nicht sagen, ist das ein Teelöffel oder so. Aber das ist, denke ich, beim Kochen auch das Schöne, dass man seinem Gefühl folgt. Etwas Knoblauchpulver und Majoran. Passt, finde ich, einfach wunderbar dazu. Dann tue ich noch ein paar Chiliflocken drüber. So. Der scharfe Senf. Der Hirse-Senf. Ein Klecks Tomatenmark. Habe ich mir irgendwann einmal so angewohnt. Weiß auch nicht warum. Schmeckt jedenfalls. Und jetzt tun wir mal ein Ei erstmal rein. Hände waschen. Und los geht's. Dann man dort vermengen. Bis eine ganz homogene Masse entsteht. Selbstverständlich kannst du das auch mit einem Kochlöffel, was auch immer machen, aber ich denke mal, nirgendwo ist so hygienisch wie zu Hause. Man wascht sich ständig die Hände und ja, da fehlt nichts. So, probieren. Ja, muss noch nachgewürzt werden. Machen wir gleich. Ich tue jetzt noch etwas Meersalz aus der Mühle drüber. Noch ein bisschen an scharfen Senf. Oder mittelscharf ist der. Und nebenbei kleckern. Bisschen Paprika. Geht es dir eigentlich genauso? Also wenn ich koche, dann ist mein Oberteil zumindest danach nicht mehr sauber. Vielleicht geht es auch nur mir so, dass ich so eine Facke bin, ich weiß nicht. Bisschen Chiliflocken noch, ich mag es ganz gern, wenn es ein bisschen einen Bums hat und nicht so langweilig schmeckt. Das Ganze jetzt nochmal vermengen. Ich habe das Ganze jetzt nochmal miteinander vermengt. Und jetzt geht es darum, die Fleischpflanzen zu machen. Die Milli, die ich von vorher noch übrig hatte, habe ich mit etwas Wasser gestreckt und konnte darin dann meine Finger befeuchten, die ich natürlich wieder gewaschen habe. Da mache ich jetzt zuerst kleine Knödel, die schauen dann so aus, und die Knödel, die drucke ich dann platt und bringe sie schön in Fleischpflanzenform. Vielleicht kennt ihr das nur ohne Knödelbrot, aber ich mag so diesen, ja,
dominanten Fleischgeschmack nicht so gern, deswegen nehme ich ein Knödelbrot dazu und eher dafür lieber weniger Hackfleisch. Genau, das mache ich jetzt mit alle meine Fleischpflanzen. Wir sind nur 2 Personen und es wird mit Sicherheit mehr als wir essen, was aber kein Problem ist, weil Fleischpflanzen kann man super eingefrieren und hat dann ein anderes Mal, wenn es pressiert, ein leckeres Essen. Und man kann sie auch zum Beispiel dann am Abend noch essen, mit kalt, mit einem scharfen Senf zum Beispiel. Genau. Die Pfanne erhitzt gerade schon auf höchster Stufe. Ich habe mir jetzt dazu entschieden, dass ich doch ein Rapsöl nehme und bloß einen Schluck von der Pflanzencreme rein, weil die eher schneller verbrennt. Genau, ein bisschen dauert es noch, dann gebe ich das Rapsöl rein. Zeitgleich habe ich meinen Backofen auf ca. 130 Grad eingeschaltet, wo ich dann die fertig angebratenen Fleischpflanzen rein tue, dass die da drinnen dann so ein bisschen fertig garen. Gut, dann starten wir wieder. Die Fleischpflanze habe ich schon vorbereitet. Jetzt gebe ich etwas Öl in die bereits erhitzte Pfanne. Etwas von der Pflanzencreme, wie gesagt, nur noch dazu. Genau, das ist schon heiß. Und jetzt bringe ich die Fleischpflanze, die ich dabei auf dem Teller gehabt habe, nochmal in Form und tue die in die Pfanne rein. Lieber zweimal braten, nicht zu viel nebeneinander, sodass sie Platz haben. Dann hat man nachher beim Wenden auch kein Problem. Ich mag es eher flach, manche mögen es eher so bauchig, rundlich. Ich mag es eher etwas flacher. Okay. Jetzt bereite ich mir gleich schon mal einen Teller mit einem Küchenkrepp vor, wo die dann so ein bisschen abtropfen können erst einmal. Dauert noch. Schauen wir mal. So braun sind. Schauen schon recht lecker aus. Riechen auch. Das ist noch nicht so weit. So, Ding Nummer 1 ist schon mal soweit. Lassen wir abtropfen und erstmal aufs Küchenkrepp zwischenpacken und dann ab in meine Emailleform
im Backofen drinnen. Ja, und so mache ich das jetzt natürlich mit der nächsten Ladung auch. Der zweite Schub brutzelt schon mal schön vor sich hin. So schauen, dass nicht anbrennen. Ja. Und der erste Schwung ist schon abgetropft und kommt jetzt rein in den Backofen. Die sind bei mir von der Konsistenz her eher lockerer, fluffiger, weil ich das nicht mag, wenn es dann so steinhart werden. Ich finde das einfach nicht lecker. Ist natürlich auch Geschmackssache. So schauen meine bohrischen Fleischpflanzen jetzt aus. Ich habe schon ein bisschen genascht. Sie schmecken super lecker. Genau, die tue ich jetzt noch im Backofen, wie gesagt, so ein kleines bisschen fertig garen, weil man mit Hackfleisch, auch wenn es ganz frisch ist, doch immer sehr gut aufpassen muss. Dazu passen tut wunderbar ein Kartoffelpüree. Dann wünsche ich dir gutes Gelingen. Ciao!